Expertin, das ist Andrea. Hallo. Sie ist Minecraft-Expertin und wir spielen heute wieder Mario Maker. Scheiß Mario! Wir haben die 100 Mario Herausforderung letztes Mal angefangen, haben 50 Leben in zwei Levels verbroten und probieren jetzt weiterzukommen, oder? Ich bin dran. Versuch es. Wir haben ja herausgefunden, dass es hier ein Geheimnis hat, nämlich der komische Propellerkopf. Den ich einfach nicht verwütscht habe. Probier jetzt hier einfach vorne zu gumpen. Die verarschen die ja voll, bitte, bitte, bitte. Ja, ist scheißegal. Hey, das ist doch der grösste Troll-Hurenficker. Da musst du direkt runterdatschen. Voll hart. Das ist ja richtig, richtig, richtig. Nein! Das ist doch einfach nur zum Leben verbroten hier. Ich sehe nicht wo, ich sehe nicht wo, ich sehe nicht wo. Du musst noch timen, dass dir die hure Schisse nicht abschießt. Fuck you, hure fuck, Pflanze, fuck. Und nachher gehst du durch und weißt du, was denn ist? Weißt du, was denn ist? Sollst du sagen, was denn ist? Was? Dann da unten bist du eh auch gerade wieder tot! Oh! Rettungskills mal 1000! Gut. Fuck you! Jetzt habe ich mich müssen konzentrieren. Was? Was habe ich gesagt? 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 Nein, so Level solltest du irgendwie aus diesen Challenges rausnehmen, weil das ist, burnt dir einfach das Leben weg. Look! Oh, wen? Aber ich Jetzt? gehe ja, Jetzt? Ja, weil du Dings verloren hast, gehst du eh schon runter. Jetzt muss ich es gerade nochmal benutzen. Es langt nicht, es langt nicht, es langt nicht! You can do it, Martin! You can do it, Martin! Es ist einfach nur noch zum Kotzen, da kannst du noch lang Oh, mach lachen. Weiter. Nein, jetzt muss es einfach gehen. Fick dich, du scheiß kleiner Hure, scheiß Ficker! Ich muss es direkt drücken, aber eben gleich nicht zu früh. Fuck you. Ja, aber es ist eh noch nicht vorbei. Es ist eh noch nicht vorbei. Andrea, es ist eh scheiße. Es ist eh scheiße und du stirbst. Look, genau das meine ich. Genau, dass der Block dort ist. Genau das meine ich. Was muss ich jetzt machen? Komm, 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 es verarscht dich. Es verarscht dich einfach. Es verarscht dich, du kannst hier nichts mehr machen. Du kannst nichts mehr machen. Alles, was du kannst machen, ist sterben. Nein, das ist auch nicht. Was ist das für ein scheiß Level hier? Also, neues Level. Es heisst Very Easy. Wahrscheinlich bist du gerade wieder von Anfang an tot. Viel Spaß! Du musst auch noch drei rote Münzen holen. Oh Gott, das Level wird genauso beschissen. Oh, hure massiv. Siehst du, schon wieder Troll-Shit. Das Level wird noch beschissener. Weißt du, was du machen? Du musst auf dieser Seite einen Walljump machen. Kann ich nicht einfach auf das da runtergehen? Ja, kannst du probieren. Do it! Sie kommt Ich bin gar dumm. nicht! Nein, du bist nicht. Ja, mach's du auf deine Art. Das ist dumm gewesen. Das ist dumm gewesen. Als ob wir nicht schon keine Leben hätten, weißt du? Schön! Ja, aber jetzt wird's hure schwer. Aber was passiert jetzt hier? Die fallen nachher alle runter. Die gehen vor allem dann ab, Vor allem, wenn du kommst. Die fallen runter, wenn ich da bin. Gell, jetzt merkst du, wie es ist, wenn man mal richtig hässig wird innerlich. Nervös und hässig. Martin! Was machst Schau jetzt, hier ist das Ziel. Oder? du? Was zur Hölle ist das? Was passiert? Bitte keine Gegner aus diesen Kackröhren. Oh, jetzt bin ich eh tot. Ja. Weißt warum? Warum macht einer das? Warum macht einer das? Warum gibt sich einer die Mühe, um ein Level zu designen, wo die nur in den Arsch fickt? Ah, das letzte Leben, das letzte Leben. Andi, wir schaffen keine drei Levels. Aber wenn ich es jetzt nicht schaffe, macht ja wirklich keinen Sinn, wenn wir hier 20, 30 Leben an einem Level haben, wo wir nicht einmal annähernd weiterkommen. Du bist Oh, komm dran. nicht einmal bis zu der Röhre. Wie viele Münzen willst du denn noch rausholen? Alle! Weißt du, schau, ich habe das Gefühl, komm von unten dran. Schön, Andi. Bei mir Ah, geht's was auch ein bisschen machst länger. du? Warum machst du das? Ja, weil ich will schauen, ob irgendwas ist. Es ist doch egal. Lauf. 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 Ah. Hammerbrüder sind auch schwer, aber das Ah, ist doch machbar, der oder? Dreck. Ja. Es ist schwer, aber nicht dumm. Ah! Warte. Da hätte ich jetzt gewartet. Ja, ich weiss. Wieso wartest du so lange? Ja, weil ich weiß auch nicht. Sag mal, wenn der rechts Pause hat. Jetzt? Oh! Schön. Und weiter, weiter, weiter. Was zur Hölle? Jetzt hier. Achtung. Ja. Und hüpf. Schön. Achtung. Oh, fuck. Ah! Oh, fuck! Oh, fuck! Was zur Hölle passiert da? Was zur Hölle? Kann ich auf die draufkumpen? Was? Ja, dann kannst du auf die draufkumpen. Nein! Nein! Scheiße! Jenste Schlechtheit. Wir haben nur noch 14 Leben. Jetzt geht weiter, komm. Oh Gott. Jetzt komm, hüpf auf den grad drauf. Dort oben ist das fucking Ziel! Hast du es gesehen? Hast du es gesehen? Hast du Jo! es gesehen? Hast du es gesehen? Schön, Andrea! Achtung! Und jetzt nochmal, komm jetzt, das schaffst du! Du kannst das! Ja, und jetzt? Das ist nicht schwer, ja, jetzt wartest. Andi, Andi, du kannst das, du Einmal kannst das! Also, gib ab. Wir haben nur noch 10 Leben. Wir müssen effektiv noch 13 Level schaffen mit 10 Leben. Bruh. Das hier ist eben schon nicht ganz einfach. Ja, schau, das Problem ist, Stand. Ja, wenn die runterfallen, dann stunnen sie die noch, die blöden Scheiß Hure Fuck Rotta! Nimm doch so einen Teil mit. Ich hab gemeint, ich kann direkt auf den draufkumpen und dann wäre es ein bisschen chilliger im Leben. Aber Nimm einen nicht. Schildkröte mit. Es ist sehr gescheit. Ich nehme da den Schildkröte mit, genau. Nein! Ich hab gemeint, noch 3 Minuten, ich hab gemeint, noch 3 Minuten. Aber ich glaube diesmal, ich glaube, ich bin jetzt im Run drin. Was mache ich denn? Was mache ich denn? Gehe ich wieder weg? Gehe ich wieder zurück? Kann ich überhaupt wieder zurück? Kann man wieder zurück? Ja, ich glaube schon. Ich sollte einfach probieren, den Pilz zu behalten. Das wäre optimal. Ja. Nice! Wieso bin ich oben durchgegangen? Ich bin nie oben durchgegangen. Sorry, aber das ist doch einfach. Noch vier Leben, ey. Aber weißt du, wirklich genau der erste scheiß Panzer verwünscht mich auch gerade wieder. Du kannst nicht machen, ich bin gestunt gewesen, ich bin fucking nochmal gestunt gewesen. Aber jetzt nehme ich jenste Panzer mit. Wahrscheinlich hätten wir das von Anfang an können machen, weißt du? Nimm, ja, jetzt ist es Nein. weg. Ah, da jetzt noch. Es kommt dort so ein Ficker raus! Alter, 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 Alter! Das ist das Problem, sie schmeißen immer gerade noch einen zweiten und einen dritten. So meinst du? So meinst du? Ja, aber jetzt komme ich hier nicht an. Weil wenn so einer runterkommt, habe ich ein Problem. Ich hätte ihn gehabt! Und dann das! Und dann das! Und dann das! Und dann das! Letztes Leben! Allerletztes Leben! Allerletztes fucking Leben! Es muss machbar sein, Andrea. Wenn wir das jetzt schaffen, dann haben wir irgendwie gleich uns noch ein bisschen rehabilitiert. Und ich verliere jetzt schon den Pilz. Wette mir, ich komme nicht einmal bis hinten. So ist doch schon mal gut. Ich bin so nervös, Andi. Du kannst dir gar nicht vorstellen. Nein! Zu dumm, zu dumm. Who can say where the road goes? Ah, die respawnen? No! Du scheiß Hurenbein! Ah! Game over! Das habe ich, seitdem ich eben 15 bin, nicht mehr gesehen. Game over, game over, game over! Ah. Wenn du übst, wirst du besser. Und da hast du es können, da hast du es wirklich können. Da hast du einen schönen Progress gesehen von unseren Fähigkeiten. So schön. Das müssen wir irgendwann nochmal probieren, Andi. Irgendwann müssen wir uns nochmal dran wagen und die Scheiße einfach schaffen. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Tschüss. Schön. Shakiri, Shakiri, Shakiri. Shakiri. Nein. Oh, er hat den Ball noch, er hat den Ball noch. Komm, Finesse. Motherfucking Xherdan Shaqiri. Schau mal, was für ein schönes Goal. Holt sich einfach den Ball noch und tätscht ihn auf ins linke Eckli. Jetzt bremsen wir einmal. Was für ein Skill. Was für ein Skill von Embolo. Schön. Zieh rein und machen, machen, machen. Yes! 2-0 nach einem faszinierenden Skill-Run vom Embolo.